Wer wird eher Momo umarmen? Here we go. So zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Und zwar merkt ihr auch, dass ich ein bisschen sehr weit links bin. Und zwar mache ich mit meiner Schwester eine Wer wird eher Challenge. Und zwar ist jetzt zum ersten Mal in meinem Video. Und jedenfalls, wir machen eine Wer wird eher Challenge. Und sie heißt Lana, ich heiße Leonie, darum haben wir auch unsere Karte. Haben mit Lana und Leonie gemacht. Und ich glaube, ihr kennt, wie es zum Spiel geht. Und darum fangen wir jetzt einfach an. Ich lese die Frage vor. Und dann muss man halt mit dem Kärtchen oder mit dem Blatt entscheiden, wer es eher machen würde. Und dann legen wir los und viel Spaß. Okay, wir haben unsere Karte. Jetzt lese ich mal die erste Frage vor. Wer wird eher in der Wildnis überleben? Was hast du? Ich habe mitgenommen. Ich habe dich genommen. Okay, wir kommen einen Punkt. Okay, wer wird eher eine Woche ohne Duschen auskommen? Okay, ja gut. Wer wird eher einen Monat ohne Handy aushalten? Aber doch gleich. Wer wird eher ein Pferd küssen? Okay, oh, es ist klar. Sie reitet ja und dann, ja. Wer wird eher eine Spinne als Haustier haben? Ja, das stimmt. Spinnen sind auch cool, aber man muss sich daran gewöhnen. Wer wird eher mit Hai tauchen? Nicht nur ich? Okay. Wie gesagt, unten steht, wie viele Punkte wir haben. Dann, wer wird eher auf dem roten Teppich stolpern? Du würdest eher umkehren. Nein, du! Nein, du bist ja rot. Wer wird eher völlig ohne Schminke auskommen? Ja, ich sage nicht, dass ich unbedingt Schminke brauche. Ich habe jetzt zum Beispiel auch keine Schminke. Aber es macht mir auch Spaß mit Schminke und schreibt es in den Kommentaren aber auch dazu sind, ob ich mal so ein Beauty-Video machen und vielleicht mal Kunst in den nächsten paar Wochen oder vielleicht auch nicht. Ja. Okay, wer wird in der Öffentlichkeit heulen? Ja. Aber wie ist eigentlich genau gedacht, wenn man sich irgendwie verletzt hat? Oder? Ja, das so. Aber komm, das ist eigentlich völlig normal, weil wenn man sich weh macht, dann heult man. Okay, nein, Lana eher weg. Sie heulen wegen allem irgendwie. Hey! Ja. Wer wird eher die schärfste Chili der Welt essen? Ich, weil ich tue gerne Sachen ausprobieren. Auch wenn Schärfe nicht so mies ist, dann würde ich es trotzdem gerne mal ausprobieren. Und ja. Es ist so höllisch warm draußen. Wer wird einen Monat mit derselben Kleidung rumlaufen? Ich, weil. Aber es kommt ja auch darauf an, ob man es irgendwie am Wochenende wäscht, weil. Nein, eben nicht. Doch, man zieht doch das Budget auch dann an und dann kann man es waschen auf den nächsten Tag. Nein, aber einen Monat das gleiche lang anzuziehen. anziehen. Eben, da kann man Ohne es immer. Waschen? Doch, mit Waschen. Es heißt ja Okay. nicht ohne. Ja, mit Waschen würde ich es machen, weil ich kann nicht dagegen, wenn man halt immer das Gleiche anhat. Es würden sich einfach alle fragen, ob es mal wäscht oder nicht. Aber ja. Dann, wer wird eher 3 Tage ohne Essen auskommen? Sind wir schon wieder gleicher Meinung? Ja. Hey, wieso denn das? Du hast doch Essen gern. Ja, aber ich würde mehr als du auskommen. Ich brauche nicht so viel Essen wie du. Essen ist mein Leben! Essen ist einfach wichtig. Okay, Wasser ist wichtig, aber ja. Ja. Okay, wer wird eher ein Polizeiauto klauen? Ey! Also wenn ich es würde brauchen, dann schon das so. Nein, ich brauche es nicht ohne Leonie. Hey, ja, du bist doch die kleine Polizistin, die immer muss alles ratschen und immer nicht mehr. Klauen, Leonie, klauen! Ja, und jetzt? Ich bin nicht klauen. Ich doch auch nicht. Doch. Stimmt vielleicht einmal. Okay. Wer wird eher vom 10 Meter Turm abspringen? Du doch! Nein, du! Okay, vielleicht. Ich weiß nicht. Verliebt, ich weiß noch nicht. Okay. 16. Das ist die letzte Frage. Ich weiss gerade schnell vorbei. Ist ein bisschen schwierig zu beantworten. Und zwar, wer wird eher Momo umarmen? Ja, ich kann nicht. Aber wieso ich? Leonie, weißt du noch die noch? Okay. Im Tessin. Ja. Tom. Und die Muss ich jetzt nicht erzählen. hat Albträume gehabt. Okay. Ich weiß, dass es eine Puppe ist. Ich weiß es. Also, an alle, Momo ist völlig fake. Momo ist völlig fake. Das heisst, man kann die Momo umarmen, weil es ist eine fucking Statue in Tokio, wo jetzt in letzter Zeit voll der Hit geworden ist. Aber ich habe erst gerade letztens ein Video angeschaut von Jero. Und dort hat er irgendwie erzählt, dass ein 12-jähriges Mädchen getötet worden ist wegen Momo. Ich habe eigentlich mache vielleicht beim nächsten Mal ein Video darüber, weil es ist sehr wichtig, ein Reaktion-Video, weil auch wenn ich schon gesehen habe, vielleicht könnte es euch interessieren, aber vielleicht auch nicht, ich weiß auch nicht. Aber ich glaube, null Anti-Momo-Geschichte. Erst habe ich so gedacht, ja, das könnte vielleicht wahr sein. Aber dann, Aber es ist eine Puppe. Weil, wo ein paar YouTuber ausprobiert haben, ist auch gestanden, ja, sie sind auch im Juni sind sie zuletzt online gewesen. Und ich glaube, die Nummer gibt es wahrscheinlich gar nicht mehr. Und ich glaube nicht an den Mist. Und eben darum würde ich Momo eher umarmen, weil es einfach kein Puppe ist. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst einen Daumen da, wenn ihr auch wieder so ein Video wollt oder mit meiner Schwester. Und schreibt Video-Ideen in Kommentaren. Und ja, dass ihr es wisst, ich werde wahrscheinlich in den nächsten paar Wochen nicht so viele Videos machen, weil Ferien sind bald vorbei. Weil ich ja wieder in der Schule bin, muss viel lernen und so. Aber trotzdem wünsche ich euch noch einen tollen Tag oder eine tolle Nacht, wie immer. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss! Tschüss!